Willkommen zurück, meine lieben Freunde, hier zu einer neuen Filmreihe. Und zwar heute geht es auf eine Reise durch Frankreich über den Transio Trail, über die Sektionen 13, 26, 22 und die 2. Begleitet mich auf 2600 Kilometern durch die schönsten Gegenden Frankreichs. Los geht's! Start ist hier an einem Samstag, und zwar habe ich mich mit dem Andreas getroffen. Der kommt aus Winsen an der Luhe und er hat mich kurzfristig angeschrieben und möchte mich auf meiner Reise begleiten. Und somit starten wir zusammen, fahren zunächst erstmal nochmal zur Sparkasse, weil der Andreas muss ein bisschen Geld abheben. Und dann fahren wir runter zum Hengsteysee zu einem Biker-Treffen und treffen uns dort mit dem Robert aus Paderborn. Wir beide haben diese Tour schon einige Zeit geplant, und um uns spontan zusammenzuschließen für diese Tour. Ja, zunächst geht es aber nochmal zur Tankstelle. Der Andreas tankt nochmal und ich checke nochmal meinen Luftdruck, bevor es dann losgeht. So, wir haben jetzt erstmal die Regenklamotten doch angezogen, weil man kann jetzt nicht absehen, ob das jetzt noch eine ganze Weile regnet auf der Autobahn. Wir treffen hier etwas früher ein und der Robert kommt ein paar Minuten später. Und die kleine Bude hier am See hat leider noch nicht offen, sondern die macht erst um 10 auf. Aber wie gesagt, wir wollen ja gleich los und wir haben 300 Kilometer vor uns bis zur französischen Grenze. So. Hi. So, Abwasch. Um nicht allzu viel Zeit zu verlieren, fahren wir schnurstracks auf die Autobahn und wollen jetzt erstmal ein paar Meter machen, zumal das Wetter weiterhin unbeständig und regnerisch ist und später kommen wir sogar noch an einen Platzregen. Also es sollte noch eine Weile dauern, bis der Regen endlich aufhört. In der Eifel angekommen, gehen wir nochmal an die Tankstelle, tanken voll und trinken noch einen Kaffee, bevor wir zur französischen Grenze weiterfahren. Ja, wieder mal das übliche Eifel-Dreckswetter, kann man nicht anders sagen. Ziemlich viel Regen. Wir sind jetzt hier gerade erstmal einen Kaffee trinken. Ungefähr noch 60 Kilometer bis zur französischen Grenze. Ja, der Andreas hat so ein bisschen Probleme mit seinen Klamotten. Er hat hier so einen alten Regenkombi aus seiner Marinezeit, der vielleicht auf einem Containerschiff ganz gut geeignet ist, aber absolut wasserdicht ist und er schwitzt darunter eher wie ein Schwein. Und so ist es teilweise besser, wenn er das Ding einfach auslässt. Überhaupt ist der Andreas nicht gut ausgestattet. Er hat irgendwelche Klamotten hier dabei, die wirklich nicht gut geeignet sind für so einen Enduro-Offroad-Trip. So, da sind wir an der Mosel. Ungefähr 15 Kilometer noch bis Frankreich. Schließlich erreichen wir das Saarland und gleich den Einstieg auf den TET-Sektion Nummer 13. Bevor es jetzt auf den TET geht, fahren wir nochmal zum Aldi und füllen unsere Vorräte auf, denn wir haben vor, draußen zu übernachten und brauchen dementsprechend etwas Vorräte, um die Nacht und auch den nächsten Tag zu überstehen. So, wir sind jetzt in Perl im Saarland und genau hier fängt jetzt der TET an. Kleines Städtchen Appach. Ja. Hier geht's quasi los. Auf Asphalt. France, hier ist Frankreich.
Ja. Ja. Dann warten wir mal ab, wann der erste Offroad-Einstieg kommt. Ja, noch sind das hier alles so kleine Wege. Ja, schön hier. Die ersten Kilometer gehen noch über kleine Straßen hier durch die französische Provinz, bevor dann auch die ersten Feldwege kommen. Das erste Teilstück hier der Sektion 13 führt direkt nach Süden und unsere Strecke, die wir geplant haben, ist ungefähr 500-600 Kilometer lang bis zum nächsten Kreuzungspunkt und dort habe ich vor, nach Westen weiterzufahren. Bevor wir jetzt Offroad einsteigen, machen wir nochmal einen kleinen Halt, ziehen unsere Klamotten aus bzw. Regenklamotten aus und lassen auch nochmal etwas Luftdruck aus den Reifen ab. So, auf geht's. Jetzt fährt der Robert mal vor. Ich fahre übrigens die ganze Zeit so mehr oder weniger mit 1,7 Bar ungefähr hinten Luftdruck und vorne ungefähr 1,5. Das reicht völlig aus. Damit hat man einfach die bessere Traktion, vor allen Dingen dann, wenn es etwas schlammig wird. Überhaupt ist hier das Thema Reifen ein ganz wichtiges. Auf dem TED Frankreich ist immer mit Schlamm und Regen zu rechnen. Und wenn man da die falschen Reifen hat, dann kann das ein großes Problem geben. Und somit habe ich keine Kompromisse eingegangen und bin auf den Mitas Trail XT Plus Dakar gegangen. Die habe ich vor der Tour ganz neu aufgezogen und vorne habe ich sogar einen Enduro Rally SM Reifen drauf, ebenfalls von Mitas, explizit für weiche und mittlere Böden. Der Robert hat ebenfalls gute Reifen drauf. Er hat das Vorgängermodell auf seiner Himalayan und zwar den Mitas E09. Das ist ein hervorragender Reifen vorne und hinten. Damit sollte man eigentlich überall durchkommen. Ja, der Andreas hat auch hier relativ suboptimales Material und fährt hinten einen Heidenau K60 Scout, der vielleicht ein ganz guter langlebiger Reifen ist für eine längere Tour. Aber im schlammigen Boden ist er nicht besonders gut und er hat dort einfach seine Grenzen, wo es feucht und schlammig wird. Und vorne fährt er sogar noch einen gebrauchten Seat Originalreifen. Zunächst gilt es, sich erstmal so ein bisschen warm zu fahren. Das ist nicht ganz so einfach immer. Auf den Videos sieht das hier relativ leicht aus, aber man muss sich immer wieder daran gewöhnen, vor allem dann, wenn man längere Zeit nicht mehr Offroad gefahren ist, so ein bisschen in den Rhythmus zu kommen. Die meiste Zeit der Tour fahre ich vorne. Das liegt nicht unbedingt daran, dass ich das unbedingt möchte, sondern eigentlich wäre es ganz schön für mich, wenn ich auch mal hinterher fahren kann, um einfach noch mal ein paar nettere Kameraaufnahmen zu machen. Aber die beiden haben leider kein wirklich funktionsfähiges oder zumindest kein zuverlässig funktionierendes Navigationsgerät. Der Robert benutzt ein sehr altes Garmin Sumo, was häufig einfach rumspinnt und Abweichungen hat von der Strecke und auch im Übrigen sehr, sehr lange Reaktionszeiten hat, wenn man sich mal verfährt. Somit ist er halt nicht wirklich in der Lage, sich permanent vorne zu bewegen. Und der Andreas hat zwar 2 Handys dabei und noch ein Tablet, aber keines davon hat er vernünftig zum Laufen bekommen und hat einfach keine vernünftige Softwarelösung im Moment. Ich fahre wie gewohnt Mapout für iOS auf meinem iPhone und habe damit naturgemäß keinerlei Probleme mit der Navigation. Oh, ich muss mal aufpassen. Boah. Die ersten Kilometer hier auf Schotter lassen sich wirklich gut fahren. Man hat wirklich relativ viel Grip, etwas losen Schotter, aber sonst lässt sich das ganz gut fahren und es dauert noch eine ganze Weile, bis wir in die wirklich etwas schwierigeren Abschnitte kommen.
Oh, jetzt wird die Sache hier schon mal interessant, würde ich mal sagen. Boah. Okay. Boah. Boah. Böse. Okay. Ganz schöne tiefe Gräben hier. Ordentlich aufpassen. Keinesfalls unkonzentriert durch die Gegend fahren. Boah. Die Front so unruhig. Aufpassen. Ja, okay. Teilweise gibt es hier einige Schlammdurchfahrten, wo man durchaus nicht unbedingt mit Vollspeed durchheizen sollte, sondern lieber erstmal gucken, was da für Untergrund ist. Und es gibt auch teilweise etwas aufgeweichten Sand. Und was vor allen Dingen noch viel schlimmer ist hier in Frankreich, da muss man wirklich sehr gut aufpassen, überwachsene Spurrillen. Das heißt, überall da, wo Rasen ist, muss man höllisch aufpassen. Also nicht einfach gedankenlos da durchheizen, sondern im Zweifelsfall sehr, sehr langsam fahren, weil wenn man zu schnell in so eine Spurrille reinkommt, dann kann es einem ganz schnell den Lenker aus der Hand schlagen. Und das kann ganz böse Folgen haben. Was ist das Lose hier? Das gibt's doch gar nicht. Irgendwie. Nicht ohne. Hey. Fühlt sich ganz schön lose an, das Ganze hier am Vorderrad. Eieiei. Hier wird es schon etwas schwieriger, würde ich sagen. Ui. Eieiei. Eieiei. Bösartigen Spurrillen, würde ich sagen. Hey, hey. Oh. Das sieht echt einfach aus, ist es aber nicht. Hey. Ich habe eine beschissene Rille erwischt, würde ich mal sagen. Herr Robert hat die bessere Linie. Ich bin hier direkt in so einer Scheißrille. Ja. Schon eine üble Spurrillen, ne? Wenn du da die falsche Seite hast, ist echt kacke. Der Robert fährt hier ein gutes Tempo und ist ziemlich zügig unterwegs. Der Andreas hat relativ wenig Erfahrung und bleibt einfach auch etwas zu weit zurück, was einfach das Problem ist.
dass man, wenn jemand hinten stürzt, das einfach nicht mehr erkennt. Und ja, leider hört er auch nicht ganz wirklich auf unsere Ratschläge und beherzigt die ganze Geschichte nicht. Ah ja, oh, okay. Gehen wir lieber da? Eieiei. Ja, es gibt einige Leute, die behaupten, der TED Frankreich ist vergleichsweise einfach zu fahren. Das mag vielleicht zu Teilen richtig sein, aber wenn es regnet und die Böden aufgeweicht sind, dann ist der TED Frankreich grundsätzlich doch durchaus anspruchsvoll. Und es gibt weiter im Süden durchaus auch sehr, sehr steile Berge und Geröll, was durchaus sehr anspruchsvoll ist. Das wusste ich zu dem Zeitpunkt aber noch nicht, aber das will ich jetzt nicht alles vorwegnehmen. Die Sektion 13 besteht vor allen Dingen aus vielen Schotterfeldwegen, aber auch, ich sag mal, grasüberwachsenen Feldwegen mit Spurrillen, immer wieder unterbrochen, auch mit ganz, ganz kurzen Asphaltpassagen. Aber wie gesagt, das größte Problem sind diese Spurrillen mit teilweise sehr tiefen Furchen und Gräben, wo man immer aufpassen muss, dass man auch die richtige Spur bekommt und auf keinen Fall zu schnell fahren. Zwischendurch gibt es mal eine kleine Pause, eine Cola, etwas entspannen, bevor es dann gleich wieder weitergeht. So, Kaffee kochen. Kommst aber doch einigermaßen klar, ne? Ja, natürlich, nur nicht so schnell. Ja, ist schon klar. Es wird Zeit, ich genieße die Strecke. Die Konserven sind beim Auspuff, da musst du dich später gar nicht mehr aufwärmen. Leider fängt es zwischendurch auch immer mal wieder an zu tröpfeln und zu regnen, aber im Großen und Ganzen ist es einigermaßen vernünftig, das Wetter. Also der ganz große Regen kommt nicht mehr, zumindest nicht tagsüber. Zwischendurch geht es immer wieder an Maisfeldern vorbei oder auch an Sonnenblumenfeldern. Natürlich sieht das Ganze hier bei bewölktem Himmel nicht ganz so schön aus, aber wartet es ab,
die Sonne kommt irgendwann noch raus. Ja. Noch geht's hier mit den Spurrillen. Hey. Ja. Es wird schon enger hier. Ja, der Tag neigt sich jetzt langsam dem Ende zu und wir müssen uns langsam mal Gedanken machen, wo wir die Nacht verbringen. So, jetzt müssen wir langsam mal einen Schlafplatz finden. Wir haben jetzt schon kurz vor 6. Es wird langsam ein bisschen eng. Der Abhang hier wäre gut. Ja, genau. Sehr gut. Das sieht ja schon mal nicht schlecht aus hier. Und ich habe hier am Ende des Horizonts eine kleine Baumgruppe entdeckt, wo ich vermute, da könnte ein schöner Schlafplatz versteckt sein. Wir fahren hier gemeinsam diesen Hang hoch und ich halte dann schon mal Ausschau
nach einer geeigneten Zufahrt. Ja. Jo, und schon habe ich hier eine kleine Einfahrt entdeckt und fahre da mal kurz rein und scoute mal den Weg. Ja, und tatsächlich finde ich hier auf der rechten Seite eine geeignete Stelle, wo wir so einen kleinen Platz haben und auch genug Bäume, um eine Hängematte aufzubauen. Und wir sind hier wunderbar geschützt. Also unser Platz ist hier einfach nicht einsehbar von außen. Das nächste Dorf ist einige Kilometer entfernt und auch vom Hauptweg aus kann man uns nicht sehen. Perfekter Platz. Ist ein mega guter Platz hier. Ja. Hier haben wir unsere Ruhe. Ein etwas größeres Waldstück. Ja. So. Ja, ein bisschen zurück. Ich komme wieder meine Tasche hier ran. Ja, der Platz Hat ist denn hier hier gut. noch jemand so? So, nachdem wir jetzt hier unseren Parkplatz eingenommen haben, suchen wir uns einen geeigneten Platz und ich gehe auch gleich auf die Suche nach einer geeigneten Stelle für meine Hängematte und habe hier auch an der Seite was gefunden und baue aber zunächst mal meinen Tarp auf, weil über Nacht ist durchaus noch mit Regen zu rechnen und ein Tarp ist immer wichtig. Ja, die beiden bauen ihre Zelte auf und ich mache mich dann ans Werk, ein kleines Feuer anzuzünden, denn ich habe ein paar Mettenten dabei und habe irgendwie Lust, die zu grillen. Und außerdem ist es schon eine ziemlich coole Sache, abends gemeinsam am Lagerfeuer zu sitzen und ja, einfach das Feuer anzuschauen, Kaffee zu trinken, was zu essen und den Abend zu genießen. Auch gut. Mettenten. Ja. Wären nicht schlecht, auch nicht Ja, kühl. ja, ja. Schmecken trotzdem. Viel Fett. Jupp. Ja, fette Geschmacksträger, finde ich. Notfall. So, Wie willst du ein Stück haben jetzt? zu deiner Nee, Brote alles gleich? gut. Ich habe hier noch, ich habe auch so ein Ding noch. Die schmecken Alles total gut. Ich habe ja noch Fisch dazu. Noch frisch. Also danach nicht dazu. Aber kein Brot oder so. Ja, Brot habe ich auch noch dabei. Ja, für morgen Frischkäse. Achso. Musst du da irgendwas Ja, Besseres der ist schon bauen? gleich fertig. Der ist schon gleich fertig. So, sonst kippt der gleich da rein, dann war's das mit der Suppe. Dann Feuer aus. Dann hast du nicht, und die Suppe ist weg. Meinst du, die ist schon heiß? Robert schon, ja. Von außen dampft sie schon mal. Nee? Da kann so eine LED-Lampe nicht mithalten. Ich könnte eine Stunde lang in eine Kerze gucken, aber nicht eine Stunde lang in so eine LED-Licht. Ja, mit dieser kleinen geselligen Runde beenden wir den Teil Nummer 1. Morgen geht's weiter. Seid gespannt, was alles noch passiert. Wir haben morgen das erste Opfer zu beklagen. Wir sehen uns morgen. Bis dann.